Es war der Winter unseres Missvergnügens. So beginnt Shakespeares Richard III., eine Geschichte um Verrat, Macht und Verbrechen. Damit hat sich der Shakespeare schon damals beschäftigt, lange bevor es Diskussionen darüber gab, ob man CDs mit Schweizer Steuerhinterzieherdaten kaufen darf. Oder ob man die jetzt nicht... Ich finde das unmöglich. Das bedeutet doch, Leute, klaut Daten. Das ist doch ein Aufruf zu illegalem Handel. Stimmt. Und warum regt Sie das so besonders auf? Mich? Ja, nur so. Ich bin da besorgt, generell, als Bürger. Als Bürger, nicht etwa als Kontoinhaber. Wie? Was? Was für ein Konto? In der Schweiz. Ich? Also das ist ja eine Unverschämtheit. Mir einem Unbescholten, nur weil ich erfolgreich bin, das ist der Sozialneid. Aha. Gestehe, Sünder. Legen Sie es weg, das ist illegal. Gestehe, unreiner Geist, auf die Knie. Nein, dieses Licht, die Daten, sie durchdringen mich. Sag die Wahrheit, es ist deine einzige Chance. Zeige dich selbst an, Sünder, tritt vor deinen Finanzminister nackt und bloß und gestehe. Ja, ich sage alles, nur legen Sie die CD weg. Ich habe Schwarzkonten in der Schweiz, es ist wahr. Ich habe Millionen am Fiskus vorbeigeschleust, aber ich bin kein schlechter Mensch. Ich habe gespendet. Aber die Spenden, die hast du doch von der Steuer abgesetzt. Ja, Sie haben recht. Ich dachte, ich wäre schlauer als alle anderen und habe mich zusammen mit meinem Steuerberater über die anderen lustig gemacht. Über die Krankenschwestern und die Busfahrer und all diejenigen, die ihre Steuern pünktlich zahlen mussten? Ja, ich bin ein Schwein. Aber die Krankenschwestern und Busfahrer würden doch auch hinterziehen, wenn sie könnten, die Versager. Schweig, unreiner Geist, sonst brenne ich dir die Daten ins Gesicht, auf das du für immer gezeichnet bist. Na, geht doch ganz gut. Klasse CD. Bin ich da eigentlich überhaupt wirklich drauf? Auf der hier? Nein, das ist die letzte von Mats Mutzke. Gab's billig am Grabbeltisch. Ja, keine Ahnung, was auf der CD drauf ist, die der Finanzminister kaufen will. Klappt aber jetzt schon gut. Ein schöner Abend.